So, Hallöchen zusammen. Weiter geht's mit den Wikingern von Berg. Wir haben hier noch zwei waschechte Wikinger, die so wikingermäßig drauf sind, dass es wikingermäßiger gar nicht mehr geht. Die trinken nicht nur Met aus Krügen, nein, die schlucken die Krüge gleich mit. Das sind Wikinger. Wir haben hier noch Grobian und Hau drauf. Also, und wer es noch nicht weiß, diese Figuren sind von Ockerbrand oder angebrannt, wie auch immer der sich ausspricht, aus Asien. Okay, also heute, jetzt und hier ist also der gute Grobian dran. Genauer gesagt, Grobian der Rülpser. Das war nicht ich, gell? Nur so hier fürs Protokoll. Okay, also auch er kommt original verpackt in diesem einfachen Tütchen hier. Und auch bei ihm hat's die Waffe zerlegt, ne? Könnt ihr schon sehen. Wahnsinn. Ja, komisch. Wenn ich die zusammenstecke, machen die eigentlich immer einen recht stabilen Eindruck, sodass ich mir gar nicht vorstellen kann, wie die auseinander knallen konnten. So, also, so sieht das ganze Ding in zwei Hälften hier aus. Hier haben wir die Nummer, ist das die Nummer 8? Ich glaube, es ist die Nummer 8, ich kann es gar nicht richtig sehen. Wie auch immer, ich stecke es mal kurz zusammen. So rum, genau. Schawups und zusammen. Boah, das ist richtig fest zusammen. Tja, also auch er, unser Grobian, hat so einen, ja, ist das jetzt ein Hammer? Ich würde mal sagen, das ist tatsächlich ein richtiger Wikinger-Hammer. Richtig grober Stein hier. Oder was auch immer das ist. Vielleicht ist es auch Metall. Hier mit zwei so Schnüren gesichert an dem Stiel. Finde ich nett. Schaut mal, hier sieht man sogar das Ende von dieser Schnur oder von diesem Leder, wo dieser Stein an diesen Stiel hier gebunden wurde. Ich sage ja, also vom Modell her, von den Kleinigkeiten, von den Feinheiten, finde ich die Figuren gar nicht schlecht. Leider die Bemalung und die Proportion, die stimmen hier nicht so ganz. Und das gibt halt einen Abzug in der B-Note. Aber die Waffe an sich oder den Hammer oder vielleicht ist es auch einfach nur Grobians Gehirn hier an einen Holzstiel gebunden. Was weiß ich, sieht auf jeden Fall nicht schlecht aus. So, und das Ding hier hat eine Größe von circa 2,6 mal 2,2 Zentimeter. Jo! Und dann schauen wir uns doch mal an, unseren Grobian, zu dem ich später natürlich auch noch ein paar Fakten verraten werde. Also, auch er ist erschreckend schlank. Er hat zwar eine kleine, ja, Wohlstandswampe, aber er ist erschreckend schlank, finde ich. Hammermäßig, was die Asiaten hier aus diesen ganzen Wikingern gemacht haben, ne? Man denke nur hier an unseren Fischbein nach der Entschlackungskur. Und jetzt noch Grobian, der übrigens wirklich den absolut irrsinnigsten Blick hat von allen. Also ist bis jetzt die absolute Nummer 1. Ups, schon wieder. Wo kam das jetzt her? Ah, unmöglich. Ja, also das ist schon mehr als krass. Also der hat sich schon ordentlich einen hinter die Binden gekippt. Das kann man, glaub ich, anders gar nicht sagen. Ist der Hammer. Der ist so irre, Leute. Der ist so irre. Das ist der Hammer. Oh Gott. Ja, egal. Nee, Odin, nicht Gott. Odin. Obwohl. Aber. Also, Grobian, der Rülpser. Wo fange ich da am besten an? Liebe Zeit, Leute, wo fange ich da am besten an? Also, man erkennt, dass es Grobian ist, ja, sowohl im Gesicht als auch an seinem, ja, Restkörper, ne, falls man das so vielleicht ausdrücken möchte. Und zu diesem irren Blick kommen auch noch irre Gussnasen dazu. Ich weiß nicht, ne? So könnt ihr es aber sehen. Schaut mal, was da alles hochsteht. Ne, hier eine riesen Gussnase. Dann hier an seinem Horn genauso. Boah, das Ding ist so übel. Und hier ist gleich noch ein schwarzer Strich rüber. Das Ding ist so übelst bemalt. Auch hier, ne? Sein Holzbein oder Metallbein oder was auch immer.
Ne, die weiße Farbe gleich auch hier über die Hose, ist ja egal, ne, ist eh krass. Und hier hat's einen Fleck drauf. Seht ihr das? Seht ihr den Fleck? Odin, Thor und Loki. Ich kann euch sagen, wenn der vorne rülpst, geht auch nach hinten was los. Zumindest sieht es hier so aus. Boah, ist das krass. Alter, ist der krass. Vielleicht könnt ihr das nicht verstehen, ja, aber ich finde so Figuren so dermaßen hammergeil. Sorry, anders kann ich es nicht sagen, denn die sind so, ich weiß auch nicht, auf jeden Fall so herrlich bizarr. Das ist der Hammer, ne? Die gucke ich an und kriege gute Laune, klar. Ich könnte auch schlechte Laune kriegen, weil ich sage, was für ein Scheiß, ne? Aber ich sehe es einfach wirklich als totale Karikatur an und find's toll. Ich find's toll, trotz Schmierer, trotz Gussnasen und was weiß ich und den Augen natürlich. Das ist so herrlich, echt. Wahnsinn. Also, komm hier, gehen wir zum Detail. Der Bart stimmt schon mal, ne? Der Bart hat übrigens die gleiche Farbe wie die Haare von unseren Kollegen hier. Ne? Er hat es halt diesmal nicht auf dem Kopf, sondern hier am Bart. Oh, der Helm. Sitzt der Helm? Oh ja, der sitzt. Ich habe gedacht, der geht jetzt gleich wieder ab. Hammer. Ja, die Zunge hier schön rosa bemalt. Das Gesicht ist wie bei allen Figuren natürlich schweinchenrosa. Die Augen, ne, brauche ich gar nichts sagen. Aber er ist es, ne? Es ist tatsächlich Grobian mit seinen Riesenohren, mit dem Riesenschnäuzer. Ja, da schauen Sie, ich hab Schnäuzer. Und seinen zusammengewachsenen Augenbrauen, auch mega krass. Hammer. Aber gut gelaunt, immer gut drauf. Trotz fehlendem linken Arm und trotz fehlendem rechten Bein. Leute, gebt euch das mal. Aber was ein richtiger Wikinger ist, der bewegt sich auch nur auf den Ohren vorwärts in die Schlacht. Jawohl, so muss das sein. Der Helm ist mega hammerherrlich krass, auch silber bemalt, mit den komplett verdrehten Hörnern hier. Ja, so schlecht draufgesetzt, dass ihr hier noch den Absatz zum Kopf seht. Es ist so übel. Dann auch die Riesenzahl, die Riesen 8 hier auf dem Hinterkopf. Also war es tatsächlich bei dieser Waffe auch eine 8, was ich gesehen habe. Schön polierte Glatze, ne? Könnt ihr hier sehen, spiegelt wie verrückt. Dann hat man ihm hier eine schwarze Fellweste verpasst, ein ganz kurzes kleines Jäckchen. Die hat er vermutlich schon seit seiner Jugend an, ne? Und ist halt einfach mitgewachsen, anders kann man das gar nicht sagen. Dann sein Wams, was er hier anhat, den finde ich wiederum gar nicht schlecht, ne? Seht ihr hier, diese Lederschnürchen hier vorne, finde ich nett, dass man daran gedacht hat. Und dann auch, ne, dieses Muster, dieses Schuppenmuster auf dem Leder, das finde ich schon mal gar nicht schlecht. Das ist wieder ein schönes Detail. Ja, die Fellstruktur in seinem Jäckchen extrem grob, ne, mit diesem Meisterwerk an Gussnase. Wahnsinn. Dann hier seine Armgurte ebenfalls schwarz gemacht mit so Querstriemen drin. Hier natürlich genauso an seinem Stump. Und hier unten noch dieses Teil, wo man eine Waffe dran setzen kann. In unserem Fall natürlich diesen Hammer stecke ich mal dran. Ja, der passt sogar rein. Ja, subidubi. Also und dafür ist es auch vorgesehen, denn diese Hand hier ist geschlossen. Da könnt ihr nichts in die Hand geben, muss also schon hier rein. Und ja, ich finde, es sieht schon cool aus, mal ganz ehrlich. Und auch von der Farbe her, auch wenn es einfarbig ist, passt schon. Also ihr könnt diesen Arm hier bewegen. Winke, winke mit dem Hämmerchen. Und den Arm hier könnt ihr natürlich auch bewegen. So hier, hey, hallo. Ich brauche Met, wo ist mein Met? Jo, der macht jetzt Clown, der Krokodil über euch. Ihr Landratten. Oder so irgendwie, ne? Also witzige Figur. Ich finde den hammermäßig. Ganz ehrlich, Leute, ich finde den hammermäßig. Potthässlich, aber hammermäßig gut. Aber wirklich. Ja, dann hier sein Höschen. Übrigens die gleiche Farbe wie das Jäckchen hier von Tafnus. Und das Höschen von unserem Fischbein. Ja, auch hier mit Flicken am Hosenstall. Dann hier noch ein bisschen so Leder, was hier überwappt. Es fehlt natürlich der Gürtel. Und auch hier in dieser Hose seht ihr
dieses Muster. Hier, wenn ich an dieser Stelle bin, könnte ich jetzt natürlich wieder sagen, beschissene Hose. Oder Hose. Ja, okay, wie auch immer. Und dann hier sein Schuh, der ist in dem gleichen Braun wie oben. Man findet hier eine leichte Fellstruktur und natürlich sein Holz- oder Metallbein. Habe ich gar nicht richtig mitgekriegt, was das eigentlich ist tatsächlich. Oh, auf jeden Fall hat man das ganz einfach mit Weiß bemalt. Das ist natürlich schon sehr, sehr einfach. Ja, und das war's dann eigentlich auch. Also ich glaube jetzt nicht, dass er steht, unser Grobian. Kopf kann er auch nicht bewegen. Nee, das kann er nicht. Klar, wie auch. Ich finde ihn so cool, Leute. Oh doch, Leute, der steht. Nur ein Bein, aber steht wie eine Eins. Ist ja der Burner. Ah, das finde ich ja mal nur cool. Was eine Hammerfigur. So, und wenn er schon so steht, dann schauen wir auch mal gleich, wie groß er ist. So, wieder ein bisschen hoch. Ich halte mal den Meterstab dahinter. Also wir sind hier über 13,5 cm, fast 14 cm in der Höhe. Ist bis jetzt definitiv die größte Figur, natürlich durch seinen Helm, ist ja klar. Ich kann auch mal Hicks daneben stellen, ne? Dann seht ihr es in etwa. Hicks ist natürlich so gesehen tatsächlich größer. Vom Helm mal abgesehen. Oder hier Rotzbacke mal daneben. Jawohl, so sieht es aus, die beiden. Ich werde übrigens im allerletzten Video die ganzen Figuren hier nochmal auf den Tisch stellen und in aller Ruhe drehen, und da könnt ihr euch die nochmal nebeneinander anschauen, und da kriegt man, denke ich mal, einen richtig schönen Eindruck über die ganzen Figuren insgesamt. Ja, hier hat er noch einen Armreif rum, den hat man aber fleischfarben gelassen, warum auch immer. Ich sag's ja, die Bemalung ist so unter aller Krabbenkutte. Ganz genau. SpongeBob würde sagen, Walfischdreck! aber was eine hammermäßige Cartoon-Figur. Ganz ehrlich, finde ich großartig. Ich bin total begeistert. Wahrscheinlich bin ich der Einzige, der so denkt, aber ist mir gerade egal. Ich finde den klasse. Ich habe selten so herrlich schräge Figuren ausgepackt wie hier von Oker Brand. Burner, echt absoluter Burner. Ja, Leute, ich stelle den jetzt mal hier auf den Tisch und dann werde ich euch noch ein paar Fakten zu Grobian erzählen. Grobian, der Rülpser. Grobian ist der ehemalige Waffenschmied von Berg und Haut draufs rechte Hand. Durch den Friedenspakt mit den Drachen wurden seine Waffen aber nicht mehr gebraucht und er musste sich eine neue Arbeit suchen. Grobian weiß neben Hicks und Fischbein am meisten über Drachen und setzt sein Wissen nun zu einem guten Zweck ein, denn er wird Drachenarzt. Aber seinem großen Hobby, dem Basteln und Konstruieren von spektakulären Waffen und Geräten, bleibt er trotzdem treu. Sein Drachen ist ein Flammenrülpser, genau, und heißt Muffel. Zudem hat, wie unschwer zu erkennen, Grobian eine Handprothese und nur ein Bein. Und als ob das nicht schon genug wäre, er hat auch noch einen Steinzahn. Also könnt ihr hier auch von einem Trio reden, nämlich ohne Zahn, Hakenzahn und Steinzahn. Genau. Übrigens, Grobian ist 5 Jahre älter als Haut drauf und somit ist Grobian heute der Drachenarzt und Sattler von Berg und hat eine sogenannte Monobraue. Genau, die Augenbrauen über seinen Augen, über seinen schielenden Augen sind zusammengewachsen und das nennt man Monobraue. Wer hätt's gedacht? Und nur wer so eine Monobraue hat, hat auch die Sensibilität, um Hicks Babywindeln zu nähen. Genau, Grobian hat Hicks die Babywindeln genäht. Und das ist schon mega cool, ne? Auf der einen Seite näht er Babywindeln, auf der anderen Seite hat er einen Knochenknacker gezähmt. Alter! Und für einige vielleicht auch neu, Grobian spielt, man sollte es nicht glauben, Panflöte und war zusammen mit Haut drauf in einer Band. Und jetzt wisst ihr auch, von welcher Gruppe sich die Beatles haben beeinflussen lassen. Ja, und wie schon gesehen, Grobian hat eine Armprothese, denn sein Arm wurde von einem riesenhaften Albtraum gefressen. Das ist schon heftig. Auf der anderen Seite muss man sich überlegen, wie viel Drachensteaks hat Grobian wohl schon gefressen, bevor sich Menschen und Drachen befreundet haben. Ihr seht schon, derbe Gesellschaft, Wikinger und Drachen,
boah, da schenkt sich keiner was. Genauso wenig wie ein Bad, denn Grobian hasst es zu baden. Und so ist es natürlich auch nicht verwunderlich, dass Grobian nicht nur oben nach Fisch stinkt. Hey Leute! Wuhu, das war's! Das war mein Unboxing zu Grobian, dem, genau, Rülpser. Ich hoffe, ihr hattet genauso viel Spaß wie ich. Ich bedanke mich fürs Zuschauen und sage viele liebe Grüße. Bis zum nächsten Video mit dem Wikingerchef des ganzen Clans von Berg. Bis dann, ciao, tschüss, euer Rülpsi. Rupi. Jetzt. So. Nämlich. Genau.